alles klar bei euch sehr schön freunde ich habe die gegend gecleared hoffe ich zumindest einigermaßen zumindest würde ich sagen jetzt geh doch weg meine güte ja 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 Dann müssen wir wohl zu diesem Vorsprung. Nehmen wir den Karren. Los geht's. Moment, Moment. Freunde. Geschafft. Erstens, welchen Karren? Ach, den Karren. Das war's. Gut gemacht, Leute. Dankeschön, Chloe. Gern geschehen. Okay, klettern wir diese komische Strahle, äh, diese Treppe hier hoch. Sind wir auch schon am Tempel da. Das ist sehr schön. Gewaltig. Oh, Mist. Runter. Und da unten sind auch Wächter. Verschieß sie. Sie sterben nicht. Und da unten sind. Oh. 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 Nice Nice Meine Güte, das ist auch wieder so Keine Ahnung Die sind so mega übermächtig Äh, wait, wait, wait Moment mal Die Vorahnung Ich habe ja die kleine Vorahnung Dass ich vielleicht Die hier brauchen könnte Anstatt Ja, anstatt Einfach Die Armbrust Deswegen nehme ich die mit Wir gehen jetzt weiter nach oben Und suchen immer jedoch den Stein Wir vermuten, dass er hier in diesem Tempel ist Ja, hoffe ich mal Dass er auch hier ist Wie weit nach oben geht's denn noch? Da ist er Der Chintamani-Stein Wir sind tatsächlich die Ersten So wunderschön Ja Unbeschreiblich Lust, zerstören wir ihn und hauen schnell ab Warte Irgendwas stimmt nicht Was meinst du? Marco Polo lag falsch Das ist kein Saphir Das ist Bernstein Bernstein Ja, weißt du? Versteinertes Harz Es ist Baumharz Warte mal Was ist denn? Das darf doch wohl nicht wahr sein Hallo Nate Ich hasse es, wenn er das macht Wem sagst du das? Wie konnte ich das übersehen? Was übersehen? Es ist kein richtiger Stein Es ist das Harz Das Harz vom Baum des Lebens Okay, warte, ich komm nicht mit Dieser Baum? Nein Der Baum Da ist er Nazarewitsch Er will auch zu dem Baum Aber klar Die schwarzen Zähne Was? Die schwarzen Zähne der Wächter Und der Leichen in Borneo Sie haben das Harz gegessen Und es hat sie verändert Glaubst du auch Nazarewitsch will das Harz essen? Willst du wirklich hier warten Und es rausfinden? Bravo, Sherlock Gut gemacht Flynn Verdammt Oh, Harry Was los, Kumpel? Enttäuscht, dass Nazarewitsch vor dir da war? Du hast ihn knapp verpasst Ich wollte noch warten, damit Du bei meiner Party dabei sein kannst Wovon redest du? Vielleicht wollte Soran das die ganze Zeit, hm? Der ist schlauer, als er aussieht Wir können ihn noch aufhalten Elena, nicht Nein, wir können dir helfen Sorry, Süße Das ist kein Film Und du bist nicht die Heldin, die den Bösewicht bekehrt Und alle rettet So läuft das nun mal nicht, Baby Flynn, hör mir zu Abschiedsgeschenk von Rosarewitsch Den Splint habt ihr behalten Elena, weg da Nein Oh, Scheiße Elena Okay, dir geht's gleich besser Los, wir bringen dich hier raus Haltet Nazarewitsch auf Geht jetzt Vergiss es Na los Scheiße Okay, ich hab sie Gib uns Deckung Okay, Dalla Super Nazarewitsch Scheiße, Nazarewitsch Wir müssen Elena hier rausschaffen Ich mach den Weg frei Meine Güte Nein Ich hab sie Na los, nicht stehen bleiben Okay, komm jetzt Na los Du schaffst das Vorsicht Okay, noch ein kleines Stück Genau so Warten, Moment No Ist die Ist die M4 jetzt runtergefallen? Oh, geht nach Hause Ja, genau so Freunde Elena, alles klar Na los, hier rüber Vorsichtig Du schaffst das Ein großer Schritt Okay, jetzt ducken Hier durch Okay Ich glaub, das war der letzte Hey Wie fühlst du dich Nicht gut Es wird schon wieder Hey, ich zähl auf dich Okay Ihr geht zum Tor Macht so schnell ihr könnt Warte, was meinst du? Nein Nathan, nein Hör mal, ich muss das beenden Nein, musst du nicht Wagt dich ja nicht Diesen Blödsinn ganz allein durchzuziehen Bring sie nur hier weg Nicht ohne dich Wenn das Zeug Lazarewitsch und seine Armee Wirklich verwandeln kann Du es bitte nicht Wenn das Harz ihn tatsächlich Unbesiegbar macht Und ich ihn jetzt nicht aufhalte Aber das ist Selbstmord Und du weißt es Geht jetzt Geht so weit weg von hier Wie ihr könnt Wobei sie nicht aufhörst Geht so weit weg von hier